Hallo Werkzeugfans, willkommen bei GoTools TV. Mein Name ist Sebastian. Und ich bin der Uwe von Metabo. Und der Uwe hat richtig gute Laune, denn er zeigt uns heute eine Sache. Und zwar, es muss nicht immer der Winkelschleifer sein, sondern so eine Säge kann dir an vielen Stellen deutlich besser helfen. Moment, bevor es weitergeht, wir verlosen Werkzeug. Und zwar nicht nur in diesem Video, sondern in jedem Video verlosen wir jeweils Werkzeug. Wahnsinn, oder? Du musst nichts weiter machen, außer unten in die Kommentare deine Meinung zu diesem Video oder zu unseren Themen heute zu schreiben. Und der Hammer ist ja wirklich, du kannst dir dein Werkzeug aussuchen. Schau einfach bei uns auf die Verlosungsseite. Dort siehst du einen Pool an Werkzeug, aus dem du dir einen Gewinn aussuchen kannst, wenn du gewonnen hast. Das, was wir an der Seite sehen, sind einige Beispiele. Das könnte es zum Beispiel auch sein. Für dich ein wichtiger Hinweis. Schau mindestens einmal in der Woche auf der Verlosungsseite vorbei, ob du gewonnen hast, denn du kannst ja bei jedem Video gewinnen und das sind eine Menge Gewinnchancen. Uwe, ich freue mich total, dass du da bist. Wenn man dich anguckt, du hast immer gute Laune, ja? Ich versuche es nicht. Ich habe auch gute Laune, denn wir haben heute ein Thema, was, glaube ich, vielen nicht so geläufig ist, beziehungsweise wo viele sagen, ja klar, Metall, nehme ich einen Winkelschleifer, gar kein Problem, zack, los geht's. Aber es gibt halt auch Anwendungsbereiche, wo man ganz klar sagt, so eine Metallhandkreissäge ist von großem Vorteil und macht wirklich viel mehr Sinn und er hat wirklich extrem große Vorteile sogar. Und darüber wollen wir heute sprechen. Und ich habe das Gefühl, Uwe mag Metall sehr gern, oder? Beim Metall bin ich zu Hause. Ja. Das heißt, Holz ist eigentlich gar nicht so dein Thema? Doch, privat schon, aber ich komme aus dem Metallbereich. Ah, okay. Das erklärt dein Grinsen heute auf jeden Fall. Denn wir müssen dich erklären, was oder wo ist diese Säge von Vorteil. Erst einmal ist aber Folgendes wichtig, die Säge ist neu. Genau, ja. Das ist ein neues Modell. Was ist daran neu, was daran anders? Hauptsächlich geht es eigentlich um den Motor. Wir haben einen Brushless-Motor jetzt drin. Die Vorgänger hatten einen bürstenbehafteten Motor drin. Mehr Leistung, mehr Effizienz, mehr Schnitte pro Akkuladung. Ja. Mehr Punch wahrscheinlich auch? Ja, auch, ja. Ja. Also für diejenigen, die das nicht kennen oder noch keine Berührung hatten, wir haben ja eine Handkreissäge für Metall. Das heißt, ich kann wirklich auch sowas wie das hier, ja, auch wirklich ordentlich dickes Metall einfach so mit einer Handkreissäge durchsägen, was man so intuitiv würde man da gar nicht drauf kommen. Ja, also was willst du jetzt hier? Dann nimmst du einen Winkelschleifer. Ja? Genau. Also, aber genau das ist das Thema, das kann diese Säge. Wir schauen uns die mal ganz kurz an. Wenn wir hier das aufmachen, sehen wir auch, das Blatt ist auch leicht anders geformt. Ja? Also für diejenigen, die jetzt eher im Holzbereich unterwegs sind, die werden sehen, irgendwas ist doch hier anders. Dein Zahn ist extrem, nicht einen negativen, aber ein normales Sägeblatt im Holzbereich hat einen positiven Zahn. Wir sind hier bei der 0 Grad, sogar ein bisschen im Minusbereich, je nach Sägeblatt. Weil du kannst dir ja gut vorstellen, wenn das sehr positiv wäre, wäre der Zahn nicht lange da. Also spezielles Metallsägeblatt ist da drauf. Aber nicht nur das Sägeblatt, sondern du brauchst auch eine andere Drehzahl. Also daher würde vielleicht jemand sagen, dann nehme ich eine normale Handkreissäge für Holz, mache ein Metallsägeblatt drauf, dann funktioniert es. Nein, andere Drehzahl, niedrige Drehzahl, mehr Drehmoment, dadurch dann speziell für Metall. Ja, und übrigens, weil wir es auch schon mal ausprobiert haben, wir haben mal eine normale Handkreissäge genommen, haben ein Metallblatt drauf gemacht. Das ist ja rein logisch erstmal theoretisch möglich. Aber es hat einen zentralen negativen Punkt, nämlich du sollst ja eigentlich so, also nein, das machst du auch nicht, so eine Säge saugst du nicht ab. Ja, zum Thema Späne. Das heißt, es ist natürlich eine Brandgefahr. Ja? Und wenn du eine andere Säge nimmst, unabhängig davon, dass alle sagen, mach du das doch den Motor nicht an. Ja? Diese Sägen sind genau dafür gemacht, um das zu können. Es ist so, dass du einfach dann das Holz und Metall vermischt, du kriegst die ganzen Späne nicht raus und hast Sicherheitsrisiken nicht machen, auf keinen Fall machen. Und da gab es auch damals eine Menge Buh, ja, als wir das gemacht haben. So, wenn wir jetzt uns die Säge nochmal weiter angucken, mal von der Seite, sehen wir hier auch, wir haben hier ein Gitter. Ja. Was dafür da ist, damit hier eben keine Späne reingeflogen kommen und dann durch den Motor gezogen werden. Genau. Wollen wir nicht. Ja? Was haben wir hier? Das ist die Höheneinstellung. Also sich wie bei einer normalen Handkreissäge kann ich hier die Schnitttiefe dementsprechend einstellen. Wie gesagt, viele sagen dann auch, Uwe, das Ding hat eine Schnitttiefe von 58 mm. Du kannst doch keine 58 mm Stahl damit sägen. Nein, Gottes Willen. Aber es geht eben um Anwendungen wie Rohre und so weiter, die eben diese Schnitthöhe haben. Und somit haben wir diese Schnitttiefe eingestellt oder einzustellen. Ja, natürlich. Macht Sinn. Okay. Was aber ganz wichtig ist, ist genau das hier. Hammergeil, ja. Das ist wirklich, wirklich cool. Was macht das hier? Ist im Lieferumfang mit dabei und gehört eigentlich
zur Familie der Führungsschiene. Das heißt, unsere normalen Führungsschienen, egal welche Länge wir da im Programm haben, die auch kompatibel sind mit anderen Herstellern, kann ich dann mit diesem Aufsatz auf die normale Führungsschiene gehen und damit eben dann Trapezbleche dann 100%ig gerade schneiden, was natürlich, wie du vorher gesagt hast, mit dem Winkelschleifer vielleicht nicht so einfach ist. Genau. Jetzt wird der eine oder andere sagen, ey, ich bin absoluter Profi, natürlich bekomme ich hier einen wunderbar geraden Schnitt hin. Und wenn du das schon 2000 Mal gemacht hast, um Gottes Willen, das wird auch funktionieren. Ja. Aber wenn ich jetzt jemanden habe, der nicht schon millionenfach etwas gesägt hat, oder geschnitten hat damit, der wird sagen, ey, guck mal, Führungsschiene, das Ding, dann kann es auch gefühlt der Laie, zack, bumm, und dann habe ich einen wunderbaren geraden Schnitt. Und das ist nämlich schon der erste Vorteil. Ich kann perfekt gerade Schnitte setzen. Ja. Ja? Und genau das sehen wir hier an dem Stück Metall. Hier sehen wir, ich muss mal aufpassen, dass ich mich hier nicht schneide, wir sehen hier vorne erst einmal mit dem Winkelschleifer, ja, hier reingeschnitten. Unabhängig davon, dass sich derjenige, der das gemacht hat, nicht perfekt angestellt hat, sehen wir hier natürlich, dass wir hier einen Grad haben, nicht den absolut perfekten Schnitt haben, auch hier und so weiter und so fort. Jetzt gucken wir mal auf die andere Seite. Hier haben wir, ja, für die Kamera, hier haben wir den Schnitt mit einer Metallhandkreissäge. Und da sehen wir, das ist was ganz anderes. Das ist eine Güte, das hat ein perfekter, gerader Schnitt, Punkt. Ja? Falls ihr euch wundert, warum es hier verfärbt ist, das ist nicht von der Handkreissäge, sondern das ist davon, dass wir es hier mit einem anderen eingeschnitten haben. Und da haben wir Hitze eingebracht. Mhm, genau. Und genau das ist ein Thema, darüber müssen wir sprechen. Also erster Vorteil, perfekter Schnitt. Ja? Zweiter Vorteil, kalter Schnitt. Keine Hitze, ja. Und ich glaube, das muss man sich erstmal vergegenwärtigen. Beim Winkelschleifer hast du immer den Funkenflug, ja, den du irgendwie eindämmen musst unter bestimmten Umständen. Ja, oder du gehst irgendwo hin, wo es egal ist, also gehst ins Freie. Und genau, ohne Frage. Aber du kannst nicht immer ins Freie gehen, beziehungsweise hast eben hier wirklich den großen Vorteil, es ist ein kalter Schnitt. Genau. Und du schneidest damit und das, was, sagen wir, die Späne sind halt im Verhältnis, wirklich relativ kalt. Im Verhältnis. Im Verhältnis, ja. Also es ist nicht so, dass die jetzt nur 0 Grad, also 0 Grad sowieso nicht, aber du weißt, was ich meine. Das ist nicht so, dass sie jetzt noch glühend aus der Maschine rauskommen, alles wegbrennen. Das ist hier eben nicht so. Das ist richtig. Ja. Genau. Und was ich übrigens auch schön finde, ist, sie fliegen nicht Jahrhunderte weit. Ja? Jahrhunderte weit? Ihr wisst, was ich meine. Äonen weit, das weiß ich auch nicht. Also ihr wisst, was ich meine. Also sie fliegen nicht ewig weit weg, sondern bleiben in einem gewissen Rahmen, beziehungsweise werden ja sogar aufgefangen. Genau. Ja? Das hier sind schon ein paar Spiele drin, deswegen machen wir es jetzt noch nicht auf, sondern wir zeigen euch jetzt mal einen Schnitt. Nämlich ein großer Vorteil ist genau das da. So etwas kannst du mit einem Winkelschleifer schneiden, aber macht das Spaß? Nein, und der Riesenvorteil, kalter Schnitt. Das heißt, eure Materialien, die ihr da bearbeitet, sind ja beschichtet. Egal, ob sie jetzt eine Verzinkung haben oder Pulverbeschichtung, die ist beim Winkelschleifer nachher so 1, 2, 3, 4, 5 mm weg. Mhm. Wie man sieht, haben wir hier das Thema eben nicht. Wir haben einen kalten Schnitt, wir verbrennen nichts. Und wir blenden euch jetzt mal den Schnitt ein, den wir hier auch gemacht haben. Vorteil ist natürlich die Schnitttiefe. Du kannst einfach eine Führungsschiene aufsetzen, schneidest entlang und kannst einen wunderbaren, kalten, geraden Schnitt machen. Das Material bleibt, wie es ist. Und wir sehen jetzt hier auch mal, wie schön das Ganze aussieht. Ja? Wir haben jetzt hier mal 2 Schnitte gemacht und wir sehen hier wunderbare, gerade auch hier auch annähernd gradfreier Schnitt. Das ist schon wirklich genial. Mhm. Ja? Also das macht richtig Spaß. Und ich möchte mal denjenigen sehen, der sich hier mit dem Winkelschleifer hinsetzt und das genauso gut hinbekommt. Würdest du es hinkriegen? Never ever. Keine Chance. Durch die Sicken und da durchzufahren. Es gibt natürlich auch noch andere Elektrowerkzeuge, das weißt du so gut wie ich, aber trotz alledem kriegst du das never ever so gerade hin wie mit der Metallkreissäge in Kombination dann mit der Führungsschiene. Ja. Genau. Und was man sagen muss, ist natürlich nicht nur hier für so eine dünnen Materialien. Ja, du hast vorhin schon gesagt, würde man jetzt 50 mm Stahl durchsägen? Nein. Ja, aber hierfür ist es natürlich wunderbar. Hier haben wir noch ein anderes Material, wir ein Vierkantrohr und haben hier auch eine amtliche Wandstärke. Ich würde jetzt mal, was würdest du schätzen? 4 mm? Würde ich gerade sagen. Ja, 4 mm. Und man muss ja auch sagen, wenn man das jetzt schneidet, das sieht ein bisschen merkwürdig aus, weil also, du nimmst eine Handkreise und von Weitem denkt man so, wirklich? Weiß ich nicht. Macht man das einfach so? Und man sieht ja auch, in welcher Geschwindigkeit du durchkommst. Es ist nicht so, dass du hier Jahrhunderte quälst und sagst, naja, mal gucken, sondern einfach zack, durch. Ja? Das sind wenige Sekunden und man hat so etwas durchgeschnitten. Und gerade hier finde ich sogar noch cooler, wie schön sauber der Schnitt ist. Ja? Weil gerade wenn du sowas abschneidest mit einem Winkelschleifer, alles schön.
Aber hast du es so perfekt gerade? Gerade der rechte Winkel, den du ansprichst, den hast du 100%ig. Bei einem Winkelschleifer, die meisten verwenden 1,0er Scheiben, da kann es dann schon mal sein, dass mein Schnitt ein bisschen krumm wird. Ja, ohne Frage. Ja, ohne Frage. Das heißt also, hier bist du wirklich im 90-Grad-Winkel und hast einen wunderschönen Schnitt. Und da haben wir gesehen, zack, durch, hat funktioniert. Und jetzt schauen wir uns mal das hier an. Nämlich, wir schauen uns mal an, den muss ich mal zur Seite nehmen, wie viel ist denn da eigentlich drin? Ja, also hier hinten. Oder vielleicht zeigst du uns das mal, dann kippst du uns das einfach mal hier hin. Also erstmal kannst du das wegmachen an der Säge. Dann brauchst du nicht mit der Säge irgendwie in einen Schrottcontainer laufen und klappst da hinten auf. Und wie gesagt, das waren jetzt die paar Schnittchen, die wir gemacht haben. Ich glaube hier Trapez und dann haben wir das Zwickerrohr noch geschnitten. Also du hast wirklich, ich würde fast sagen, 95% deiner Späne hier in den Spänekasten. Ja, das kann ich auf jeden Fall bestätigen. Wir haben hier vom Boden ein ganz kleines bisschen was, das war ein mini Häufchen. Ja, das ist natürlich, man kann nicht alles einfangen, aber es ist erstaunlich, welche Mengen wir hier haben und dass das wirklich hiervon aufgefangen wird. Und dass man das abmachen kann, ist natürlich genial. Ja, sondern von der Maschine ab, geht zum Rest, Wertcontainer, schmeißt das da rein oder zum Restmüll und schon habe ich es entsorgt. Und das macht schon echt eine Menge aus. Das ist echt genial. Ja. Und jetzt einfach wieder dran. Einfach aufklipsen. Ach gut, einfach geht es ja gar nicht. Ja. Man sieht jetzt ein bisschen an den Spänen, an der Farbe, dass wir Verfärbungen drin haben. Klar, wir haben keine glühenden Partikel, aber wir haben auch schon so 600 Grad im Span, klar. Aber wir sind wesentlich kälter, wie du vorher gesagt hast, wie bei den Funken, klar. Ja. Beim Winkelschleifer hätte ich bei unserem Boden schon eher ein bisschen Sorge, dass wir hier ein bisschen was einbrennen, da halt überhaupt nicht. Also ihr müsst das wirklich in Relation setzen zum Thema Hitze. Ja? Wichtig ist, was für einen Akku brauchen wir eigentlich, um die Maschine zu betreiben? Also hier sind wir wieder im Thema Lithium HD 2-Reiher. Also mit insgesamt 10 Zellen, die da arbeiten. Ob es jetzt ein 5,5, ein 8er oder ein 10 Ampere-Stunden ist, lasse ich mal dahingestellt sein. Die Performance der Säge ist bei ca. 1400 Watt Motorleistung, somit kommen wir immer zur Rande mit einem Lithium HD 2-Reiher. Ja, also rein damit und schon könnte es losgehen. Jetzt müssen wir uns noch das Thema Sägeblätter mal anschauen. Welches haben wir eigentlich hier drin? Das ist ein ganz normales Stahlsägeblatt, heißt ganz normal, also ein Sägeblatt für Metall, für die Metallhandkreissäge. Die Unterschiede nachher zu Aluminium, viele werden sagen, was Stahl sägt, kann ja Aluminium auch sägen. Ja. Ist mehr oder weniger richtig. Aber die Problematik ist, Aluminium ist an sich wie Kaugummi. Aufbauschneide schon mal gehört, dass sich dann das Aluminium festklebt am Sägeblatt. Und das ist ein spezielles Sägeblatt für Aluminium. Idealerweise ist immer dann bei Aluminium im Schmierstoff zu arbeiten, um diese Aufbauschneide zu vermeiden. Aber das willst du ja hier nicht. Ja, du willst ja nicht irgendwie mit irgendeinem Fett oder Öl rumsprühen. Und somit ist die Geometrie von deinem Zahn, von deinem Hartmetallzahn einfach ein anderer wie beim Stahlblatt, dass sich diese Aufbauschneide weniger bildet. Ich nehme es jetzt mal in die Hand und ich zeige auch mal im Verhältnis das andere. Und da sieht man ganz deutlich, dass das ein ganz anderes Blatt ist. Und sind auch relativ dünn. Also früher im Holzbereich waren die Sägeblätter auch wesentlich dicker wie heutzutage, sind auch relativ dünn geworden. Und das haben wir hier auch genutzt, das sind relativ dünn. Denn umso dünner, so weniger Kraft braucht eben die Maschine. Ja, das Stammblatt hat 1,2 mm, das ist schon echt wenig. Ja. Und natürlich, je weniger Material wir abtragen, das hat ja riesen Vorteile. Wir brauchen weniger Energie, wir brauchen weniger Akkulast und wir haben auch weniger Späne. Ja. Also es hat nur Vorteile, wenn die natürlich so gemacht sind, dass die Blätter das abkönnen. Ja, ohne Frage. Ja. Aber es ist wirklich erstaunlich, was technisch heutzutage alles möglich ist, oder? Was man so machen kann. Früher hätte man gesagt, oh nee, das Blatt hier, das wird also auf keinen Fall halten. Ja, aber technologisch sind wir auch einfach weiter. Ja. Ja. Und nochmal, wir sehen uns hier, dass das Blatt, das ist natürlich komplett anders geformt und daran sehen wir auch, dass Aluminium einfach ein anderes Material ist. Man sieht auch direkt hinterm Hartmetall, dass da sehr viel Stammplatz steht, um dem Zahn auch Stabilität zu geben, gerade bei Stahl. Bei Aluminium sieht man, okay, da ist das nicht so extrem, diese Anwendung, ja. Oder diese Kräfte. Eine Sache sei noch mal erwähnt, weil wir haben jetzt die ganze Zeit quasi den Winkelschleifer schlecht gemacht. Das ist gar nicht der Fall. Ja? Also wir wollen jetzt nicht sagen, Winkelschleifer ist eine ganz schlimme... Ja, Moment, die habe ich jetzt noch in der Hand. Winkelschleifer,
tolle Sache. Wir wollen euch nur mitgeben, gerade diejenigen, die nicht jeden Tag im Bereich Metall unterwegs sind, dass es eben andere Alternativen gibt und dass das auch durchaus Vorteile hat. Wir haben jetzt gesehen, eine sehr hohe Schnitttiefe. Wir können so ein Rohr einfach winklig abschneiden. Wir können so ein Trapezblech schneiden. Wir können vor allem, ich sag mal, kälter schneiden. Das ist das richtige Wort, glaube ich. Und wir können mit der Führungsschiene perfekte Schnitte setzen. Weil ich die ganze Zeit hier in der Hand habe, das Gerät hier haben wir in einem anderen Video euch schon mal vorgestellt. Wir haben hier einen Brushless Motor mit unglaublichen 2000 Watt. Ich habe gerade Äquivalent gesucht, was das sein mag. Weiß ich nicht, das schwillt ihm schon die Brust. Aber das erklären wir heute nicht, das in dem anderen Video. Nein, wir fangen jetzt nicht nochmal von vorne an. Ich möchte das hier euch nochmal ans Herz legen, wenn ihr mal eine richtig amtliche sagt man eigentlich Einhandzwinge dazu? Zwinge braucht. Danke, ich könnte es nicht besser sagen. Genau, dann auch das gibt es von Metabo. Alle Geräte, die wir heute benutzt haben, unten in der Videobeschreibung verlinkt. Wie immer, ehrlicher Preisvergleich. Ihr kennt das und denkt an das Gewinnspiel. Und ich würde sagen, ihr schreibt gerne mal unten auch in die Kommentare, ob der Uwe wiederkommen soll, ob er noch mehr zum Metall erzählen soll. Und für heute ran ans Werkzeug und bis zum nächsten Mal.